Ja, das lob ich mer. Oder bauen mer noch en Sinti, ha? Ja, was is dann das? Simme. Bei der mache mer's grad. Dann kommt noch da Wasser her. Das heißt, die rei weckert. Dann haben mer halt acht Wasserlöcher, gell? Das geht schon. Oder wart einmal. Wart einmal. Wo dann in die Mitte? Bei viere, gell? Bei viere wird die Mitte. Wir bauen das. Wie bauen wir das? Zwei aus, ha? Statt simme machen wir neine. Weil in das Häuschen da soll bloß a Tier reinkommen. Und das soll ja mittig sein, ungefähr. Jetzt hab ich, was hab ich? Ach so, da haben wir noch Erde. Gib mir Erde. Okay, jetzt kommt dort zweimal grün, gell? Zweimal grün und dann kommt da Wasser her. Oh, der Baum da. Das gefällt mir gar nicht. Alter, wir sagen, es wird ziemlich groß, ha? Aber das brauchen wir schon. Da bin ich überzeugt, gell? Jetzt haben wir simme. Na, achte haben wir. Haben wir achte. Pass auf, zwei grün. Das heißt, Wasser kommt da her. Da kommt Wasser her und da kommt die Mauer her. Und die kommt dann da raus, gell? Die viere. Das bedeutet, ich muss die Scheiße noch wegräumen. Ah, das geht noch. Das geht ja noch, Mann. Aber ich glaub, sonst kommen wir nie vorwärts, gell, mit der Ebene. Also mit dem Getreide. Nicht, dass irgendwann der Survival-Mod kommt und ich hab nix zum Fressen. So mal. Jetzt steck ich aber tief in der Scheiße, ha? Da mal Landensicht, ha? Ach so, pass auf. Kommen wir gleich mal da um. Und zwar muss ich. Ah, da ja. Da oben auch noch, gell? Ja, wann komm ich raus? Da sind wir. Ja, pass auf, das heißt, Steine im Arsch, gell? Haben wir noch welche? Schon, gell? Ja, pass auf, da bauen wir zu. Geht das? Und da kann man eigentlich auch gleich vierziehen, oder? Bei dem mache ma gleich. Pass auf, gib Gas. Ja, was mach ich da, hä? Tun ma das weg. Da fallt mir schon noch was ein, gell? Wie ma die Seiten verschönern. Im Moment kommt einfach mal die blanke Mauer hin. Ja, sag mal. Was steht da so schief? Und, pass auf, die letzte Reih. Dann sin ma rum. Ja, doch net. Da sin ma schon wieder zu weit. Okay, Ladies. Jetzt muss ich natürlich wieder viel schaufeln, gell? Scheißdreck. Wart mal, war das so viel? Scheiße. Das hat gar net so viel ausgeschaut. Aber wenn net jetzt, wann dann, gell? Kannt ich gleich wieder. Erstmal zuzimmern, gell? Die Wasserlöcher heb ich später aus. Ah, das net. Pass auf, da können wir's lassen. Jetzt hoff ich natürlich, dass meine Berechnung richtig war, gell? Aber soll das sein? Das stimmt aber net. Falsch berechnet. Jetzt hab ich schon wieder finster. Aber ich tät mal sagen, das mach ich noch, gell? Vom Bett geh. Irgendwo is er. Der Lumpi. Also der Bruder vom Lumpi, mein ich. Jetzt hoff ich doch, es spawnen keine Viecher, gell? Ah, ich hab's geahnt. Ja, du Minischwein. Oh, weg damit. Das hat davon. Ich glaub, da kommt die nächste, gell? Ja, aber da. Halt das. Hat er schon hinter dir. Jawohl, a rein noch. Gott sei Dank, gell. Die blöde Schauflerei. Schau dir das an, Kisten. Komm gleich. Erscht die Arbeit, dann das Vergnügen, gell? Wobei, erscht einmal die Arbeit und dann schlachten. Wobei. Der schleicht sich von der Lurz. Gehen wir da hinten. Eine Kiste. Was ist das? El Rockster. Was ist denn das, ey? Nimm mit. Jetzt hab ich da den kreisligen Steinblock, gell? Schaut beschissen aus. Aber des wird noch. Do bin ich so blöd, ha? Noch e Kisten. Des dan ich mit Absicht. Dass ich bloß net schlafe geh. Jawohl, schön, Holz. Ja, wie schaut dann des aus, schön? Die Matrix. Aber jetzt gehn mer ins Bett. Oh, des schaut schon schlimm aus. Wart emol. Do müssen mer sowieso zubauen, gell, oder? Schon, gell? Geht des? Ich hab doch gesagt, ins Bett geh. Ich weiß ja net, spawnen do irgendein Viecher noch in meiner Zone? Oder is die sicher? Weiß mer net, gell? Hallo, Betterl. So, weiter geht's. Hinaus in die Welt. Jetzt könnt ich do bei dem Erf kurz emol was ablegen. Was hammer dabei? Meine Bladel. Die brauch ich gar net. Und Pflanzen. Pass auf, Erz. Jetzt hammer von den Dingen schon 23, gell? Geht schon. Diamanten hab ich 15. Im Grunde bräucht ich grad noch gehärtete Lava. Explosives. Explosives und Exklusives. Tierisches. Was hammer do? Tränke. Gar nix drin. Kommt aber noch, gell? L Rockstar. Ja, mir sagen, des is e Parfüm, gell? Hammer do einer. Und Pflanzen. Ja, des net. Pflanzen. Den Salat heben mer auf, gell? Den friss ich bei Gelegenheit. Wie schaut dann eigentlich aus mit de Hosen? Diamanten, ja, die kann ich mir net leisten. Eine Lederleggings. Obsidian Leggings. Die könnt ich mir leisten, gell? Pass auf. Miru-Ei. Pass auf, zwei. Zweimal Obsidian und zweimal Steinsticks, gell, die hammer. Nein, die hammer net. Stickies. Obsidian und Leder. Nein, net alles. Wart emol. Nemm mer viere. Und Obsidian. Viermal, gell? Einmal und zweimal. Auf Reserve. Und dann tun mer die Rüstung zu die Waffen rein, ha? Waffen. Okay, mehr aus. Wart emol, wo sin die annere? Ah, die hammer schon, gell? Praktisch. Leder, wie schaut's mit dem Arm aus? Hat das Gleiche. Pass auf. Das Gleiche gleich nochmal. Oder viere. Dann brei ich noch Miro ei. Und Obsidian. Wie viel? Eimol. Nemme mer zwoimol. Nein, wo bin ich jetzt? Do sin mer. Eimol und zwoimol. Weg das. So schauen mer aus. Dann sin mer e bissel besser geschützt vor feindlichen Angriffen. Und ich könnt emol kurz sortieren gehen. Eisen und Obsidian. Jetzt haben mer 42 Eisen. Das geht schon mal. Obsidian haben mer 93. Was brauchen mer da? Gehärtete Lava.